Servus, grüßt euch und hallo zu einer Folge Forza mit dem guten Manu. Hi, Erfolg freigeschaltet. Ist wichtig. Erfolg freigeschaltet? Jo. Bin ein erfolgreicher Mensch. Welchen Erfolg möchtest du bitte freigeschaltet haben? Ja, keine Ahnung, jetzt grad in Richtung Erfolg freigeschaltet. Ja, lass mich. Ja, okay. Ja, ja. Sag ich schon nix mehr. Na, ist schon wieder vorbei. Na, passt schon. Sag ich schon nix mehr. Hey, Fotzen. Mit dir mag ich nimmer spielen. Mag ich auch nicht, na, hat sich erledigt. Sag ich deiner Mama, dass du nimmer mit mir spielst. Na, bitte nicht. Die schimpft wieder mit mir. Schimpft die wieder. Armer kleiner Manu. Ja. Komm, komm, komm. I need more energy. Ist das gefährlich? Das kann gefährlich sein. Scheiß drauf. Was meinst du? Das sind streng geheime Informationen. Streng geheime Informationen, Mignon. So. Das passt schon mal. Ich hätt gern noch eine Mine. So, wie schaut's denn aus bei dir? Lass ma mal vorbeischauen, du. Das ist schön, das freut mich aber. Meinst wirklich? Ja, eigentlich schon. Das ist ganz schön eine wackelige Angelegenheit bei mir schon wieder. Bei mir macht's auch nicht so Spaß, aber was soll's denn tun? Wenn der Mani schon wieder alles abballert hier. Niemals! Come on. Ding, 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 ding. Dum, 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 dum. Meinst wirklich? Spürt ihr es auch, mein König? Hallo, halt, stopp. So nicht. Doch, mein Meister, hoppala. Pause-Menü. Was machst du im Pause-Menü? Magst nimmer. Das war's für heute. Ach nö, bitte nicht. Nee, jetzt noch nicht. So. Übrigens für die Zuschauer. Ich hab die letzten Runden alle, alle verloren. Also erwartet keine Wundertage von mir. Man kann ja hoffen. Hoffen, bangen, weinen. Kann man alles machen. Also mir san noch in der Lernphase, kann man so sagen. Aber es definitiv Lernphase. Es wird schon noch. Alles wird gut. Hat er gesagt. Also keiner von uns ist Experte. Betonung liegt auf Ex. Ah, der Mani ist ein lustiger Typ. Das ist korrekt. Mein Gott, ich hab keinen Platz mehr. Den hab ich schon lang nimmer. Es wird langsam gefährlich, da wo sich da zusammenbastelt. So. Ob's das besser macht? Ich wage es zu bezweifeln. Geh. Jetzt hab dich nicht so. Man weiß ja nie. Charlie. Vielleicht bringt ja das was. Ja, vielleicht dann nicht. Keine Ahnung. So. Halt. Direkter Treffer. Find ich nicht gut von dir. Find ich gar nicht gut. Nee, gefällt mir nicht. Wieso denn nicht? Ich weiß auch nicht. Weil ich mich schon wieder total verbaut hab. Mein Führerbunker hier. Warum machst du das? Hallo. Kannst du mal aufhören, mein Grundkonzept da ein bisschen abzusnipern? Find ich nicht okay. Ach komm. Healthy Lifestyle und so. Hallo! Ja. Macht dir das Spaß, oder? Ehrlich gesagt, ja. Okay, gut. Kann ich verstehen. Das ist vielleicht gar nicht so klug, was ich da gebaut hab. Egal. Ja, das stellt sich bei mir auch noch raus. So, bist du wieder was verbaut. Ob das alles so klug war, was ich da gemacht hab. Wie sagt man immer, learning by doing? Ja, bei mir war's eher mach Müll anstatt was richtig. Ja, ist doch so. Naja, gibt Schlimmeres. Ich möcht jetzt das da gern entfernt haben. Ha! Oh, wow, wenn das irgendjemand sieht, ja, wenn das irgendjemand sieht, was ich da gebaut hab, das ist schon wieder so viel Müll. Die Leute werden mich hassen. Müll ist immer gut. Müll? Ja, Müll ist super. Ich mag Müll eigentlich sehr gerne. Ui, ui, ui. Patsching. Okay, da ist aber eigentlich nix, was jetzt überlebenswichtig wäre. Jetzt wieder. Ah, ohne kann's nicht. Naja. Hab ich schon mal besser gesehen, aber ist egal. Ja, das denk ich mir ja grad. Hallo. Grüß dich. Sonst ist alles gut? Kann mich jetzt nicht beschweren, ja. Gut. Freut mich für dich. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Find ich nämlich nicht ganz so cool, was du da wieder machst. Löschen. What the fuck? Komm, komm, komm. Ich hab Angst, dass mein ganzes Gebäude umstürzt. Ah! Fuck you. Es gibt Pläne auf dieser Welt, die wirst du nie verstehen, mein Sohn. Was mach ich da eigentlich? Ach du Scheiße. This is not okay. Sniper, nicht klauen. Ah, das find ich auch nicht so gut. Okay. Na. Sunscht bist du aa net so. Fick dich! Manni, jetzt is aber mal gut hier. Ich sollt vielleicht da löschen. Scheiße! Verdammt. Also du hast definitiv gelernt. Ich bin mir aber noch net sicher, ob das gut oder schlecht is für mich. Ich war auch beim Meister. Ich hab beim Meister gelernt. Das is ja net so gut, was ich da mach. Okay. Okay. Immer dieser Schmerz. Immer dieser Schmerz in meine Rücken. Nicht in meine Rücken, in meine Bauchnabel. Was? Okay. Es prickelt so schön in meine Bauchnabel. Alter, was bau ich da schon wieder? Auf jeden Fall nix Guts net. So weit komm ich net. Ah, teilen wir es so. Oh Gott. Fick dich! Oh. Hm? Au. Is was? Au. Wenn du es nicht anders haben möchtest, dann gerne doch. Give me more energy! Fuck. Okay, das nutzt mir nimmer so viel. Aber das hab ich schon gelernt. Siehst du vielleicht. Wow, die tun weh. Uh! Einfach um mich ballern. Das war's. Ja! Ah, ich hab alles auf a Karten gesetzt und hab verloren. Und du hast zu lang gebraucht, bis dass meine Kanonen fertig waren. Verdammt. Ansonsten war's relativ interessant. Aber gut, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Liken net vergessen und wer's noch net da hat, gern abonnieren. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüssi. Ciao, ciao.